Was tut denn der da? Du, was werd denn des da, wenn's fertig is? Der reagiert net mal. Hey, Spezi! Was hat er gefunden? Was hast du? Ein Pikachu hast gefunden? Ah, jetzt glaub ich's. Ich hab einen Wolpertinger gefunden. Du, hallo! Die Leute werden immer blöder. Der steht mitten im Holz und sucht einen Pikachu. Ich glaub, ich spinn. Da ist noch mal einer. Da hinten, wenn du jetzt da 700 Meter da viere gehst, da ist ein großes Bremmeselfeld. Da ist direkt hinterhalb liegt der Pikachu. Ja, da die Richtung. Genau. Ich hab auch grad einen gefangen. Ah, halt, jetzt hab ich was vergessen. Da ein Dings ist auch noch. Ein Ponyta. Ja? Fangst du, weil ich komm noch schnell mit dem Viechwagen, dann holen wir's. Genau. Ja. Hopfen und Malz verloren. Unfassbar. Nur noch Blöde auf der Straße. Wahnsinn. Ah, fix. Jetzt hab ich einen Pikachu überfahren. Leck mich am Arsch. Oh, das schaut nicht gut aus. Ja, ja, der soll hier sein.